du schon einmal darüber nachgedacht, wie sich ein Hund fühlt, wenn er im Tierheim sitzt? Mit großen Augen, voller Hoffnung und Sehnsucht? Manchmal glauben wir geben einem Hund ein Zuhause. Aber in Wirklichkeit wählt er uns aus. Mit seinem Blick, seinem Schwanz, seinem Herz. Im Tierheim warten nicht nur Tiere. Dort warten Seelen, die auf dich hoffen. Nicht jeder findet sofort sein Glück. Doch jeder verdient eine Chance. Komm, schau genauer hin. Vielleicht wartet gerade dein Herz auf seinen Menschen.